Und sie umschwärmten alle Bäume. So wie ein ganzer Haufen von Erdwurmkrabbeln. Nur ein bisschen größer und... Schon gut, alles klar. Niemand ist hier wirklich sicher. Hey, wer war das davon mit deinem Vater? Die war irgendwie ganz nett. Kennst du sie schon lange? Glaubst du, dass er sie mag? Wird sie deine neue Mama? Hey! Nein! Hast du einen Knall? Nein! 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 Entschuldige. War ja nur eine Frage. Dann stell mir nie wieder solche Fragen! Gut, ich verstehe schon. Entschuldige. Wollen wir jetzt nach den kleinen Langhälsen suchen? Nein! Ist sowieso die reine Zeitverschwendung. Wie will man sowas Kleines in einem so großen Tal finden? Na toll. Hilfe! Zera! Würdest du bitte von mir runtergehen? Sei doch bitte so freundlich. Ich krieg keine Luft mehr. So ist es besser. Was wollte ich gerade sagen? Jetzt lauf nicht wieder weg. Wirst du mir denn auch nichts tun? Was sollten wir denn jemandem tun, der so riesig ist wie du? Wow, du bist gigantisch. Ja, ihr habt recht. Ich bin groß, nicht wahr? Ja, ich bin ein Riese. Ich bin groß. Erinnerst du dich an mich? Sollte ich? Klar doch. Ich habe auf deiner Nase Baumlasche reingefuttert. War zwar etwas merkwürdig, aber nicht schlecht. Hey, ich stand oben auf dir drauf. Das muss ein anderer gewesen sein. Bist du sicher? Also ich könnte schwören... Nein, ihr müsst uns auseinanderhalten. Ich weiß, wir sehen alle gleich aus. Das ist ein Fehler der Natur. Na schön, wenn du es sagst, Großer. Also, mein Name ist Skitter. Ich freue mich, dich kennenzulernen. Man nennt mich Littlefoot. Im Ernst? Wie kleiner Fuß? Hey, das sind meine Freunde. Das hier ist Rocky und das ist seine Zwillingsschwester Dusty. Nein, ich bin Rocky und sie ist Dusty. Tut mir leid. Na egal, das ist Lizzie. Hallo. Und da über ihr, das ist Chatter und das da ist... Skitter! Lizzie, wo seid ihr, Kinder? Versteck dich, das ist Big Daddy. Big Daddy? Ich weiß, dass ihr mich gehört habt, Kinder. Also, wo steckt ihr? Wenn ihr keinen Ärger kriegen wollt, kommt raus. Früher oder später finde ich euch sowieso. Hallöchen. Ist alles in Ordnung? Du. Was? Ich? Du hast ihn von uns erzählt, stimmt's? Du hast den Großen von uns erzählt. Nein, Big Daddy, das war er nicht. Ich habe denselben Fehler gemacht. Es war jemand, der so aussieht wie er. Hey, vielleicht ist er auch ein Zwilling. Tja. Wenn ihr das sagt, wird das schon so sein. Aber ihr hättet niemals einen Riesen hierher bringen dürfen. Lizzie, wie konntest du nur? Meine eigene Tochter. Aber Papsi! Also,
Ehrlich gesagt hat sie mich gar nicht hergebracht. Ich bin allein hergekommen. Oh. Dann hat ja niemand Schuld. Ich glaube, das war's dann, Kinder. Wir müssen von hier weg. Wir müssen weg. Ob wir wollen oder nicht, sie haben unser Versteck gefunden. Oh nein, das haben sie nicht. Ich bin der Einzige und ich werde keinem was sagen. Das spielt keine Rolle. Wir müssen weiterziehen. Deine Leute suchen uns schon überall. Wir können uns nicht mal nachts rausschleichen, um Futter zu finden. Ja, das stimmt und wir haben solchen Hunger. Vielleicht kann ich euch ja helfen.